Ich habe 3 Fakten zum CTG für dich. Nummer 1. In der letzten Phase der Geburt ist ein CTG in der Klinik vorgeschrieben. Zum einen, um Mutter und Kind zu überwachen und zum anderen aus rechtlichen Gründen, damit die Klinik abgesichert ist. Nummer 2, du kannst das CTG auch im Sitzen oder im Stehen machen während der Geburt. Du musst dafür nicht liegen, denn meistens ist es für die Frauen einfach angenehmer, sich auch während des CTGs, zum Beispiel während einer Welle, zu bewegen. Und Nummer 3, du darfst auch darum bitten, dass der Ton vom CTG ausgemacht wird, wenn es dich stört, dieses Geräusch ständig zu hören.